das ist schon ein ganz wertvoller Schritt, ein ganz wichtiger Schritt und denke ich der beste Ratschlag, den ich bekommen habe. Im Programmjahr 2023-24 war David Lautner tätig als Fulbright-Sprachassistent oder FLTA am Bates College in Lewiston, Maine im Rahmen des Austrian Fulbright Foreign Language Teaching Assistant Program oder FLTA-Programm. Als FLTA verbrachte er ein akademisches Jahr in Maine, unterrichtete dort Deutsch als Fremdsprache und belegte Kurse an der Uni. Nach dem Jahr haben wir uns mit ihm getroffen, um über seine Fulbright-Erfahrung in den USA zu sprechen. Was mich am Anfang besonders gereizt hat, war, als ich die Jobbeschreibung angeschaut habe, da ist mir aufgefallen, dass es sich ziemlich überlappt mit meinen bisherigen Erfahrungen. Ich habe früher auf der Uni Graz als Tutor gearbeitet, im Anglistikinstitut, dann im Amerikanistikinstitut. Also Arbeit mit kleinen Gruppen in der Hochschule, sprachorientiert, das war genauso mein Spiel. Und ich habe mir gedacht, das könnte was für mich sein. Was mich auch sehr motiviert hat, war, dass viele Kolleginnen vom Institut, die ich damals hatte, in dem Jahr, wo ich mich beworben habe, die Zusage für andere Stipendien bekommen haben, aber eben nicht von Fulbright. Also das war zusätzlicher Motivationsfaktor für mich, dass ich quasi versuche bei Fulbright was zu bekommen und damit quasi als Unikat am Institut dastehe. Und das hat mich auch an diesem spezifischen Programm gereizt, ja. Also es gab einige Ansatzpunkte da. Als ich mich das erste Mal mit den anderen Fulbright-Stipendiatinnen in Österreich oder aus Österreich getroffen habe, da haben wir uns schon mal versucht, so untereinander vorzubereiten. Also jeder, der schon mal Lehramt gemacht hat oder irgendwas mit Deutschunterrichten zu tun gehabt hat, hat versucht, dabei zu steuern, Materialien in unsere Lerngruppe einzuspeisen. Das war so der erste Ansatzpunkt. Und dann gab es noch einige Unterstützungsleistungen von Fulbright und IIE. Also wir hatten diese Pre-Departure Orientation. Für mich war es kurz vor dem Abflug nach Amerika, für andere war es während der Abflugszeit. Ich muss sagen, also mir hat es geholfen, mich darauf einzustellen. Ob es jetzt pädagogisch so hundertprozentig hilfreich war und praxisorientiert war, würde ich etwas in Frage stellen. So teils, teils. Was mehr geholfen hat, denke ich, ist einerseits mein Vorwissen, das ich schon von der Uni hatte, vom Unterrichten dort hatte, was das Pädagogische an sich angeht und was dann den Sprachunterricht spezifisch angeht. War für mich das meiste wirklich Learning by Doing. Vor Ort dann, ich hatte echt großartige Supervisoren dann, die mich wirklich gut gecoacht haben und mir in den ersten Wochen in dieser Schnupperphase dann weitergeholfen haben, mich auf das eigenständige Lehren dann vorzubereiten. Mir sind einige markante Unterschiede aufgefallen zum österreichischen Bildungssystem, im Negativen wie auch im Positiven. Was mir besonders positiv in Erinnerung geblieben ist, ist dieser Unterschied in didaktischen Sinne, dass in viel kleineren Gruppen gearbeitet wird, auch in Vorlesungen viel interaktiver gearbeitet wird, man viel mehr zum Diskutieren und Debattieren kommt. Also das hat mir wirklich gut gefallen, wie der Professor dort Konzepte, die mir meistens schon bekannt waren, dann vermittelt hat auf eine Art und Weise, wie ich sie in Österreich im Geschichtekurs definitiv nicht gekannt habe. Also ein Beispiel ist, wie wir über Racial Categorization in den USA gesprochen haben und wie das historisch so kategorisiert wurde, hat er das anhand seiner Schreibtischinhalte demonstriert, indem er sie einfach auf den Tisch geknallt hatte und uns aufgefordert hat, einfach alles, was wir hier sehen an Bürounterlagen, Zetteln und dergleichen, einfach mal zu organisieren und dadurch vielleicht so kreativ auf
Rückschlüsse kommen zu können, wie das mit dem Thema, mit dem wir uns gerade beschäftigt haben, in Verbindung steht. Es wird nicht allzu viel vorausgesetzt im Vergleich zu Österreich für die Freshman-Kurse und die frisch ans College kommen. Also in den Kursen, die ich besucht habe, bin ich mir manchmal etwas unterfordert vorgekommen, deswegen. Aber gleichzeitig hat es mich sehr kulturell interessiert, aber auch didaktisch interessiert, wie die Professoren so an das Unterrichten rangehen von den Studierenden und auch wie die untereinander diskutieren und kritisches Denken lernen. Und das alles nochmal von einer gewissen Außenseiterperspektive kennenzulernen, das fand ich sehr interessant. Das war ein sehr bemerkenswerter Unterschied, der mir im Bildungssystem aufgefallen ist. Also ich durfte insgesamt 4 Kurse besuchen. Ich habe mich für 2 Spanischkurse entschieden, über 2 Semester, Intermediate Spanish 1 und 2. Da war die Idee für mich, mein Spanisch, ich habe es im Gymnasium mal begonnen, es wieder aufzupeppen und wieder auf den alten Stand zu bringen und wenn möglich auch zu verbessern. Das ist mir wirklich sehr gut gelungen dort. Ich habe die Kurse auf Credit gemacht, also ich musste die Hälfte der Kurse auf Credit machen. Jede Uni handhabt das etwas anders, aber ich habe mich dafür entschieden, weil man bei den Sprachkursen doch viel Zeit investieren muss, um auf Vordermann zu bleiben, dass man nicht absackt. Und dann habe ich 2 Geschichtekurse als Auditor besucht. Aus persönlichem Interesse, aber auch weil ich jetzt gerade am Masterarbeit schreiben bin, habe ich mir gedacht, vielleicht kommt da irgendwie eine Inspiration, die ich mir von diesen Kursen holen kann. Also einer war über chinesische Geschichte, China Revolution, ein anderer war mein Cultural Studies Requirement. Also es wird ja verlangt, dass mindestens einer der Kurse irgendwie mit American Cultural History oder Cultural Studies zu tun hat. Und ich habe das damit abgehakt. Da ging es um so vernachlässigte Aspekte der amerikanischen Geschichte. Es ist wirklich schwierig, ein Highlight auszusuchen. Ich würde sagen, so allgemein war ein Highlight, dass ich mit so vielen Menschen verschiedenster Migrationshintergründe, sozialer Hintergründe, ethnischer Hintergründe in Kontakt war und mit denen in harmonischer und produktiver Weise interagieren konnte. Und dass das so häufig passiert ist und so selbstverständlich war am Campus und auch abseits davon im Alltag, das hatte ich vorher in Österreich noch nie so erlebt und das war wirklich eine ganz besondere Erfahrung für mich. Das würde ich so übergreifend sagen, speziell wenn es um Events geht, die so als Highlights herausstehen, würde ich sagen, gefiel mir die Mid-Year Conference ganz besonders gut. Also um die Thanksgiving-Zeit wurden alle Fulbright FLTAs aus aller Länder überall im Land verteilt. Alle Sprachen sprechend wurden dann in Washington DC zu einer Konferenz geladen, die hauptsächlich offiziell dafür da war, uns pädagogisch etwas weiterzuhelfen, aber abseits davon auch wirklich eine großartige Gelegenheit waren, Networking zu betreiben mit Menschen aus aller Herren- und Frauenländer. Und das ist mir wirklich als etwas ganz Besonderes in Erinnerung geblieben, dass man einfach so ganz selbstverständlich und ohne Hemmungen, weil man mit diesen Personen automatisch schon so viel gemein hat, aufgrund des Stipendiums hauptsächlich, aber auch weil man deswegen einen ähnlichen Hintergrund hat, was die Studieninteressen so angeht, die professionellen Interessen angeht, dass man dann so leicht mit so vielen fremden Menschen so schnell in Verbindung kommt und so schnell Freundschaften und Bekanntschaften schließen kann. Manche auch fürs Leben, hoffe ich. Also das war definitiv ein Highlight für mich. Kann ich noch nicht sehr genau ausmalen. Also ich habe mich für die Bewerbung bei Fulbright entschlossen, als ich gerade so zwischen
Tür und Angel war zwischen Studienleben und was auch immer danach kommt. Und habe auch gehofft, dass mir mein FLTA ja etwas eine Denkpause, etwas Denkzeit beschafft. In Realität ist es dann so, dass man dann vor Ort wirklich alle Hände voll zu tun hat, wirklich mit allem Möglichen beschäftigt ist. Nur nicht mit Nachdenken, wie es sein wird, wenn man wieder zurückkommt. So sehr geholfen hat es dann auch nicht. Mit der Ausnahme, dass ich jetzt weiß, dass ich, wenn möglich, definitiv wieder was Ähnliches machen würde. Also wieder ins Ausland gehen würde, wieder in die USA gehen würde, sei es im Rahmen eines PhD-Studiums vielleicht. Dass mir auch das Unterrichten an sich gefällt und dass ich das auch drauf habe, zumindest in diesem Kontext. Ich bin jetzt im Moment dabei, meinen Studienabschluss endgültig zu vollbringen, und wie es dann weitergeht, sei es jetzt, dass ich ein PhD-Studium anfange in Österreich und dann vielleicht später außerhalb, oder zieht es mich doch eher in die Schulbildung zurück. Wir werden sehen, aber das sind meine Pläne, und ich würde sagen, dass das Stipendium definitiv meine Einstellungen dazu beeinflusst hat, wie es weitergeht. Für Bewerberinnen, finde ich, wäre es ein guter Ratschlag, sich ganz konkrete Argumente zu überlegen, warum möchte man das und wie kann man dazu was beitragen, also zum diesen, sagen wir mal, Anforderungen oder diesen Erwartungen der Gastinstitutionen oder auch der Stipendienverteiler von Fulbright jetzt gerecht zu werden. In den Essays dann einfach zu schreiben, mich interessiert die Kultur oder mich interessiert American Culture, ist, glaube ich, ein bisschen dünn. Also man kann das schon argumentieren, aber man sollte sich auch das Wieso, Weshalb, Warum überlegen, und so ganz konkret, zum Beispiel, wenn man jetzt mit dem Bachelorstudium fertig wird oder Lehramt studiert und mit dem Bachelorabschnitt fertig wird, sich ganz konkret überlegen, wie bereichert mich das und warum möchte ich das jetzt machen und was kann ich auch dazu beitragen, also zu meiner Host Institution dann auch bringen, was mich abhebt von den anderen Bewerberinnen. Das würde ich auf dieser Ebene vorschlagen. Was die schon die Zusage bekommen und gegeben haben, betrifft, finde ich, der beste Ratschlag, den ich vor der Abreise bekommen habe, war: Sag Ja zu allem. Also darf man natürlich nicht so wörtlich nehmen, man sollte sich dann selber schon so gut kennen und wissen, wo die Grenzen auch liegen, dass man nicht buchstäblich zu allem Ja sagt, aber die Idee dahinter, die hat mir sehr weitergeholfen, einfach über seinen Schatten zu springen hier und da, einfach immer, wenn man so, wie ich das oft habe und hatte vor meiner Abreise, so dieses Gefühl, dass man ich mag nicht, ich kann nicht, ich sollte etwas anders machen, ich sollte mich vorbereiten für meine Lehrtätigkeiten in der nächsten Woche. So oft wie möglich sollte man dann über seinen eigenen Schatten springen und dann doch mitfahren auf den Wochenendtrip, doch zu diesen Clubtreffen kommen, doch den Teeclub beitreten oder den Schachclub beitreten oder den Wanderclub beitreten und einfach so viel wie es geht, so viele Erlebnisse wie es nur irgendwie geht, da reinzupacken, ohne dass man sich jetzt selbst komplett aus dem Konzept bringt. Ich habe bei mir gemerkt, das ist mir nicht immer gelungen, einfach weil alte Gewohnheiten ja hartnäckig sind, aber einfach diese optimistische und proaktive Geisteshaltung so ein bisschen anzutrainieren, das ist schon ein ganz wertvoller Schritt, ein ganz wichtiger Schritt und, denke ich, der beste Ratschlag, den ich bekommen habe.